Ja, hallihallo und herzlich willkommen. Herzlich willkommen zu der letzten Folge von World of Warcraft. Für vorübergehend. Ich kann eigentlich das Let's Play World of Warcraft beenden. Ich habe eine Stunde lang ein Video aufgenommen, wo wir noch die Quest erledigt haben mit dem Quadrin und seinen Fluch befreit haben. Wir haben sogar noch müssen aus den Schattenlanden raus. Ich habe aber das Problem gehabt, dass auch wieder bei dieser Aufnahme mehrmals ich viele Standbilder gehabt habe, vielmal Lags drin gehabt habe und es mir auf gewisse Art und Weise einfach unwohl gewesen wäre, das als Abschluss vom Let's Play aufzuladen. Und da habe ich gedacht, ich mache jetzt einfach ganz ein kurzes Video, wo ich eigentlich erkläre oder sage, dass ich das Let's Play World of Warcraft somit eigentlich pausiere. Nicht großartig beenden, ich muss pausieren sagen. Und zwar habe ich mir gesagt, ich will bis zum nächsten Add-on nicht mehr gross weiterspielen. Außer vielleicht eben privat mit einem anderen Charakter, weil der Jäger, das ist mein Let's Play. Und ich würde auch gerne wieder den WoW mal anfangen zu spielen, aber erst, wenn ein Add-on rauskommt, wenn wir wieder uns mehr ums Questen können kümmern und um andere Sachen. Weil zurzeit ist eigentlich immer das Gleiche, wir sammeln Raum, um ein Kapitel freischalten. Jetzt müssten wir halt wieder eine Raumstufe farmen, um wieder ein Kapitel freischalten. Und in meinen Augen ist einfach das kein Let's Play mehr. Es ist für mich, wir haben alles gesehen, wir haben unseren Charakter wirklich von 0 an aufgezogen, zuerst mal bis Level 80 und nachher sind wir wieder runtergefallen auf Level 50 und dann haben wir unsere Schattenlande durchgekämpft und haben jetzt wirklich sehr viel Einblick über die Schattenlande bekommen, über den Kerkermeister, über die Nachtfee, über die Bastion, über Maldraxxus. Wir sind eigentlich überall, haben wir schön alles durchgespielt und durchgequestet. Und ich bin einfach der Meinung, es ist jetzt zu dieser Zeit eigentlich, das Let's Play zu beenden. Klar, es ist jetzt ein bisschen schade, dass ich es so muss machen und nicht die letzte Folge können aufladen, eben, wo ich da fast wirklich knapp eine Stunde lang durchgequestet habe, wo wir den Schattenlande verlassen haben. Wir müssen in die Schatten hochlanden, haben müssen mit der Schwester von Ysera reden und so weiter. Das war eigentlich noch recht spannend gewesen und wir sind sogar noch mal schnell bei den Blutelfen unterwegs gewesen, weil wir ja dort, ich kann eigentlich sogar mal schnell dort hingehen, weil wir dort ja eigentlich unseren Anfang gehabt haben und dann sind wir dort noch ganz kurz schnell durchgewandert, haben schnell alles angeschaut und ich würde an dieser Stelle sagen, eben, World of Warcraft ist mal passiert. Mal passiert. Genau, weil ich den Ruhestein eingesetzt habe im Schattenhochlanden, dann sind wir irgendwie da gelandet. Und bei den Blutelfen und dann habe ich mich da ja noch ein bisschen amüsiert dran, weil da hat ja eigentlich alles angefangen. Da haben wir unseren Charakter angefangen aufzuziehen, da haben wir angefangen, unsere ersten richtigen Quests zu machen. Wir haben ja irgendwo da hinten mal angefangen gehabt. Und da im Immersangwald, also ich muss sagen, die Blutelfen gefällt mir immer noch am meisten. Also die Welt von der Blutelfen gefällt mir immer noch am meisten. Und somit würde ich sagen, wenn wir da schon im Immersangwald sind, dann machen wir doch da gerade unser Ende. Komm, wir gehen auf Silbermond. Gehen wir noch schon Silbermündli anschauen, wenn wir schon dran sind. Wenn wir schon dran sind, dann können wir ja ganz kurz noch schnell einen Einblick auf Silbermond gewinnen. Und dann können wir uns dort ja noch verabschieden für das Let's Play. Ich habe eigentlich nicht gedacht, dass ich es jetzt so lange mache. Ich habe gedacht, ich mache einfach eine kurze Dings, aber ja, es tut mir eben irgendwie wirklich weh. Über 150 Folgen. Einfach jetzt zu sagen, komm, ich höre auf. Aber es hat auch wieder etwas Gutes. Und zwar, eben, ich habe Zeit für andere Sachen, für andere Let's Plays. Ich habe zwei Sachen im Kopf, die ich gerne anfangen würde. Also eins bin ich schon mit dabei. Das wird in den nächsten Tagen angefangen. Und dann kommt noch ein weiteres, wo ich jetzt gerade noch mal anschauen bin, ob ich es machen soll oder nicht. Aber ich habe huere Bock drauf, darum ist das eigentlich das Ziel von der Sache. Oh, also nicht. Das ist, glaube ich, sogar der erste Flugmeister, den wir hatten hier. He? Und da haben wir ja die Bibel hier gekauft. Die Mounts da können wir gerade noch mehr bei der kaufen. Das ist nicht Bier, nein? Das ist, glaube ich, auf der anderen Seite gewesen, wo wir die sind einkaufen. Ich glaube es schon. Ich glaube es schon. Aber wir machen das auf dem Weg Richtung Silbermond, zum Let's Play beenden, weil ich das nämlich jetzt sowieso noch so selber gerade mal ganz schön unbedingt sehen. Und zwar, ja, Hirtentor. Ich weiss, als wir das erste Mal da durchgelaufen sind, hat das richtig gewaltig ausgesehen. Da hinten habe ich angefangen, uns Zeug zu erklären mit dem Rüstung und allem Drum und Dran. Da hinten hat man sogar noch eine Quest. Ja, moin. Aber da hinten haben wir ja unseren Beruf angenommen und all die Sachen. Und ich würde sagen, wenn wir schon in Silbermond sind, dann beenden wir doch auch das Let's Play in Silbermond. Ich wollte mich nochmal an allen Zuschauern wirklich bedanken, fürs Unterstützen, fürs Schauen, fürs Mitmachen. Ich danke Blizzard, dass ich keinen Strike bekomme. Ich habe keine Ahnung, ob das möglich ist, aber ich danke einfach vielmal. Es hat mich mega gefreut, Shadowlands durchzuspielen und ich freue mich auf den neuen Patch und werde dann noch schauen, ob ich Lust habe, das zu Let's Playen oder ob ich es überhaupt jetzt Let's Play oder privat spiele. Aber im Großen und Ganzen kann ich nur Danke vielmals sagen. Ich wünsche euch allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag und Abend und somit beenden wir das Thema World of Warcraft. Danke vielmals und ciao!